Professor unterrichtet. Genießt es mit mir vorerst die Tanzveranstaltung. Dann wünsche ich Ihnen allen sehr viel Spaß und viel Freude bei der heutigen Leitung zu Profs. Ich weiß nicht, wie das passieren konnte, aber irgendwann, so beim durch die Zeitung blättern, ist er mir wohl verloren gegangen. Irgendwo zwischen den Skandalen, den Katastrophen und den Kriegen und einem Stapel Altpapier, da muss sie jetzt wohl liegen. Ich hab sie überall in Sucht und mir die Augen stumpf gelesen, aber meine Brust ist leer, als wäre sie niemals da gewesen. Nur ein bisschen Ratlosigkeit ist alles, was ich fand. Damit nimmt man keine Steine in die Hand. Und ich weiß genau, diese Welt ist nicht fair. Und das bedauere ich auch sehr. Aber wild macht es mich schon lange nicht mehr. Ich hab meine Wut verloren, sie taucht einfach nicht mehr auf. Ausgerechnet jetzt, wo ich sie am meisten brauche. Ich hab meine Wut verloren, sie ist einfach nicht mehr da. Nur noch ein und bis aus keine an der Stelle, wo sie lag. Und die Bauern verblassen draußen an der Wand. Schon viel zu oft an ihn vorbeigerannt. Meine ganze schöne Wut liegt aber leider auf der Strecke. Irgendwo im Alltagstrott drüben an der Ecke, wo der alte Mann gerade die Mülltonnen abklappert, mit wahnsinnigen Augen seine Mantras runterrattert. Ich frage mich, wann er sie wohl verloren hat. Aber vielleicht ist sie auch generell verloren in dieser Stadt. Und ich weiß genau, diese Welt ist nicht fair. Und das bedauere ich auch sehr. Aber wütend macht es mich schon lange nicht mehr. Und da sitz ich nun im Hof, den Schädel voll mit lauter sinnlosem Kram. Schau in mein kleines Stück vom Himmel, von stummen grauen Mauern eingerahmt. Und ich sehe nichts um mich herum, als hätte ich Scheuklappen vor meinem Herz. Nur mein kleines Stück vom Himmel, das ist viel zu weit entfernt. Und ich weiß genau, diese Welt ist nicht fair. Das bedauere ich auch sehr. Aber wütend macht es mich schon lange nicht mehr. Ich hab meine Wut verloren, die taucht einfach nicht mehr auf. Ausgerechnet jetzt, wo ich sie am meisten brauch. Ich hab meine Wut verloren, sie ist einfach nicht mehr da. Nur noch ein und ist aus Kreide an der Stelle, wo sie lag.